2015 ist das Europäische Jahr der Entwicklung. Und das Motto lautet: Entwicklungszusammenarbeit in all ihren Facetten hautnah erleben. Mein Name ist Alice. Ich bin Reisende und Beobachterin. Und ich habe in den letzten 10 Jahren meines Lebens zahlreiche Länder besucht und bin in die unterschiedlichsten Kulturen eingetaucht. Ich hatte das Glück, durch meine Reisen und Erfahrungen die Welt aus ganz anderen Blickwinkeln zu betrachten. Und heute bin ich hier und freue mich, meine Erlebnisse, vor allem aus Haiti, mit Ihnen teilen zu dürfen. Aber bevor ich über die Facetten der Entwicklungshilfe spreche, möchte ich Sie gerne mitnehmen auf eine kleine Reise. Eine Reise in die Welt meiner spannendsten Erfahrungen. Es ist Juli 2007. Ich bin 19 Jahre alt und ich fliege das erste Mal alleine nach Haiti, um dort einen Monat zu verbringen. Mit meiner Kamera dokumentiere ich alles, was ich sehe. Und während Sie sich nun diese Bilder anschauen, die ich Ihnen jetzt zeigen werde, stellen Sie sich bitte vor, Sie schauten durch eine Brille. Es ist die Brille meiner Wahrnehmung in 2007. So habe ich Haiti damals gesehen. Arm, traurig und hoffnungslos. Die Menschen dort brauchen Hilfe, dachte ich. Also öffnete ich ein Spendenkonto und gründete ein wenig später mit Freunden und Bekannten die Hilfsorganisation Vive Timon. Mein ganzer Fokus und meine Aufmerksamkeit war darauf gerichtet, die Armut zu verringern. Haben Sie die Brille meiner Wahrnehmung noch auf? Nehmen Sie sie nun bitte ab und ziehen Sie eine neue Brille auf. Diesmal ist es die Brille meiner Wahrnehmung in 2015. Das auch ist Haiti. Und so sehe ich Haiti heute. Stark, kreativ, innovativ, selbstbewusst und absolut fähig, seine eigenen Probleme zu bewältigen, ohne unsere Hilfe. Was ist passiert zwischen 2007 und 2015? Hat Haiti sich entwickelt? Oder hat unsere Hilfsorganisation den Menschen geholfen? Oder ist was anders passiert? Hat sich nur mein Blick verändert? Ich war schon immer ein Mensch, der gerne Sachen hinterfragt hat. Und ich konnte nie etwas annehmen, was ich nicht verstanden habe. Und so war es auch mit der Armut, die ich 2007 in Haiti erlebt habe. Und immer wieder zog es mich zu dieser widersprüchlichen Insel. Und ich würde nicht aufgeben, bis nicht alle meine Fragen beantwortet worden sein würden. So oft hatte ich gehört, dass Hilfsorganisationen die Armut der dritten Welt bekämpfen. Nun war ich vor Ort und ich fragte mich, warum es nach so vielen Jahrzehnten Hilfe noch so viel Armut gab. Warum ist die Armut größer denn je? Ich arbeite an Projekten, die ich selbst ins Leben gerufen hatte, und ich fragte mich, ob unsere Arbeit wirklich nachhaltig etwas verändern würde. Und warum gibt es weltweit nicht ein einziges Erfolgsbeispiel, wie ein ganzes Land es aus der Armut geschafft hat, durch Entwicklungshilfe? Wieso schafft es ein Land wie Südkorea, das in den 60er Jahren den gleichen Einkommensstandard hatte wie Ghana, innerhalb von 40 Jahren die Armut zu verbannen, ohne Entwicklungshilfe, während Ghana es mit Entwicklungshilfe nicht schafft? Liegt es an der Mentalität der Menschen? Liegt es an der falschen Kommunikation zwischen den Beteiligten? Liegt es am Bildungsstand der Hilfeempfänger? Oder liegt es vielleicht an der Art und Weise, wie wir helfen? Machen wir die Menschen abhängig von unserer Hilfe? Oder liegt es vielleicht sogar einfach nur an der Brille, durch die wir sie ansehen? Viele Jahre habe ich mich mit diesen Fragen auseinandergesetzt und habe zusammen mit Frederik Biekmann einen Film darüber gedreht namens Aid Dependence. Der Dokumentarfilm lässt jahrelange Kenner zu Wort kommen und
diskutiert die negativen Auswirkungen konventioneller Hilfe, wie Abhängigkeit, Korruption, Zerstörung der lokalen Wirtschaft und der Solidarität der haitianischen Gesellschaft. Gründe, wieso es dazu kommt, kann ich Ihnen unzählige nennen. Etwa den Konkurrenzkampf der verschiedenen Hilfsorganisationen um die staatlichen und privaten Hilfsgelder oder die Bevormundung der Hilfeempfänger, die zu Unselbstständigkeit führt, oder das Schweigen der Hilfsorganisationen über die Fehlentwicklungen aus Angst, ihre Spendengeldern und ihre Daseinsberechtigung zu verlieren. Auch wenn der Entscheidungsträger der Projekte nicht vor Ort lebt, können große Probleme entstehen, weil er nicht mit der Lebenswirklichkeit vertraut ist. Dazu kommen noch Kommunikationsmissverständnisse durch die verschiedenen Kulturen, die aufeinandertreffen. Doch all diese Gründe kratzen nur an der Oberfläche des Problems. Ich möchte Sie heute dazu einladen, mit mir gemeinsam einen Schritt weiter zu gehen, und dafür möchte ich mit Ihnen jetzt ein kleines Experiment machen, an dem Sie alle teilnehmen können. Ich möchte Sie bitten, durch den Raum zu schauen und sich auf alles zu konzentrieren, was rot oder orange ist. Nehmen Sie sich bitte Zeit, sich das alles gut zu merken, weil ich werde Ihnen dazu jetzt eine Frage stellen. Wenn Sie glauben, Sie haben sich alles gemerkt, dann können Sie gerne die Augen schließen. Und jetzt haben Sie alle die Augen geschlossen? Gut. Jetzt sagen Sie mir bitte nicht, was rot war, sondern was Sie grünes und türkines gesehen haben. Öffnen Sie so bitte wieder die Augen und schauen Sie sich um. Entdecken Sie etwas, was Sie übersehen haben, als Sie sich nur auf das Rote konzentriert haben. Diese gleiche Erfahrung habe ich gemacht in Haiti. Als ich mich auf die Armut konzentriert habe, war mein Blick verschlossen für all das Positive und das Potenzial der Menschen dort. Ich bat Sie vorhin, sich vorzustellen, eine Brille aufzuziehen. Die Brille meiner Wahrnehmung in 2007. Diese Brille ist nichts anderes als der Filter, durch den eine westeuropäische junge Frau die Welt wahrnimmt. Und dieser Filter wird beeinflusst durch die Umgebung, in der wir aufwachsen, durch die Meinungen und Erfahrungen unserer Eltern und unserer Familie, durch die Gesellschaft, durch die Schule und durch die Berichterstattung in den Medien. Als ich das erste Mal nach Haiti reiste, hatte ich mich vorher gut informiert. Ich wollte darauf vorbereitet sein, was auf mich zukommt. Ich hatte Berichte gelesen über Armut, Gewalt, Kidnappings, Arbeitslosigkeit und so weiter. Und als ich dort ankam, wurde ich mit genau diesen Dingen konfrontiert. Es war jedoch nichts anderes als die Erfahrung, die wir gerade gemacht haben. Wenn wir uns zu stark auf das Rot konzentrieren, übersehen wir das Grüne. Mit den Jahren öffnete ich mich dem Gedanken, dass meine Wahrnehmung, mein Filter, meine Aufmerksamkeit eine große Rolle dabei spielt, wie ich die Welt wahrnehme. Ich fing an, mich auf das Positive zu konzentrieren. Und ich fand viele unzählige Haitianer, die ihr Schicksal in die eigene Hand nahmen, die ihre Probleme ohne Entwicklungshilfe lösten. Und so viele wichtige Lektionen habe ich gelernt von Menschen, die nicht zur Schule gegangen sind. Heute bin ich vollkommen davon überzeugt. Diese Menschen sind schlau, kreativ und innovativ. Außer in akuten Notsituationen, die humanitäre Hilfe benötigen, brauchen sie unsere Hilfe nicht, um sich zu entwickeln. Solange wir das Bild aufrechterhalten, dass diese Menschen Opfer ihrer äußeren Umstände sind und wir die Retter einer sonst hoffnungslosen Situation, solange begegnen wir ihnen nicht auf Augenhöhe. Solange wir die Welt durch die Brille betrachten, die sich nur auf Armut konzentriert, solange wird es Armut geben. Lasst uns unsere Perspektive ändern. Lasst uns unsere Augen öffnen für das Grüne. Für den Reichtum der haitianischen, afrikanischen und asiatischen Kultur.
für ihr Können, mit Leichtigkeit zu leben, ohne unnötigen Stress und Ängste, für ihre Fähigkeit, das Leben in jedem Moment voll und ganz zu genießen, für ihre Stärken, für ihr Können, ihr Potenzial und ihre Solidarität. 2015 ist das Europäische Jahr für Entwicklung. Es ist die Gelegenheit, Entwicklungszusammenarbeit in all ihren Facetten hautnah zu erleben. Und eine dieser Facetten ist zu verstehen, dass wir genauso viel von den Menschen doch lernen können für unsere eigene Entwicklung, wie sie von uns. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit.